Remember My Name sang sie einst, Irene Cara. Nun ist die US-Schauspielerin und Sängerin im Alter von 63 Jahren gestorben. Nach Angaben ihrer Agentin ist die Todesursache noch unbekannt. Mit der Hauptrolle im Film Fame von 1980 und dem Titelsong wurde sie weltberühmt. Wenige Jahre später folgte Flashdance. Für das dazugehörige Lied What a Feeling gewann sie einen Grammy Award, Golden Globe und einen Oscar.